der Bernd Bürger. Er ist Apotheker. Ein Hamster zu vergiften wäre für ihn keine grosse Sache. Charlie, du musst mir helfen. Du bist doch Detektivin, zusammen mit deiner Tante Clara. Jetzt kapiert Charlie langsam, was der Tim will. Tante Clara ist nämlich pensionierte Kriminalpolizistin und immer noch topfit und interessiert an speziellen Fällen. Also Tim, ich helfe dir. Als erstes müssen wir den Hamster untersuchen. Aber das besprechen wir nach der Schule. In der Einfahrt vom Haus der Familie Fall ist ein knallgelber Kabinenroller gestanden. Das Verdeck war offen und die Motorhaube abmontiert. Eine alte Dame ist am Boden gesessen und hat da irgendwelche Einzelteile umgeschraubt. Tante Clara, da bist du ja. Hallo Charlie, was gibt's Neues? Ich habe einen Fall für uns. Ich habe einen Schulkollegen, den Tim. Sein Hamster ist vermutlich ermordet worden. Wahrscheinlich vergiftet. Heute am Morgen ist er einfach tot im Käfig gelegen. Charlie, also ich glaube nicht, dass das ein Fall ist. Hamster sterben einfach. Das ist halt so. Aber der Tim hat gesagt, dass gestern Nacht jemand in seinem Zimmer rumgeschlichen ist. Außerdem ist der neue Freund von der Mutter Apotheker. Und der doofe Typ kann Hamster nicht ausstehen. Der Tim ist eifersüchtig auf einen neuen Freund. Das ist alles. Und außerdem habe ich genug zu tun mit diesem Mistmotor hier. Die Hannelore hat morgen Geburtstag. Und das Auto von Tobias ist auch noch kaputt. Verrat mir lieber ein feines Güezi-Rezept. Ich will der Hannelore noch etwas Feines backen. Wenn du mir nicht hilfst, dann helfe ich dir auch nicht. Mit hängendem Kopf ist Charlie ins Haus hineingegangen und auf ihr Bett gelegen. Sie hat noch mal über das nachgedacht, was Clara gesagt hat. Vielleicht ist ja der Tim wirklich eifersüchtig auf einen neuen Freund der Mutter. Das hat sich Charlie auf alle Fälle gut vorstellen. Sie selber wäre ja auch nicht begeistert gewesen, wenn ihr Papi mit einer neuen Frau heimkommen. Trotzdem hat Charlie nach dem Essen ihren Rucksack mit den wichtigsten Detektivsachen gepackt. Pulver für Fingerabdrücke, Fotoapparat, Pinzetten, Plastiksäckchen und natürlich eine grosse Lupe. Dann ist sie zum Tim geradelt und der hat schon vor der Haustür auf Charlie gewartet. Sie sind an den Tatort ins Zimmer vom Tim gegangen. Der Bernd war tatsächlich. Jetzt ist er nämlich für ein paar Tage verreist. Wieso? Hast du einen Beweis? Nicht direkt, aber das ist doch eindeutig. Er hat den Tarzan vergiftet und jetzt ist er auf der Flucht. Hey, Tim, reiss dich doch ein bisschen zusammen. Nur weil er jetzt ein paar Tage verreist ist, heisst das noch lange nicht, dass er ein Mörder auf der Flucht ist. Dann wäre ja mein Vater ein Massenmörder, so viel wie der umreist. Es ist viel wichtiger, dass wir jetzt die Spuren finden. Da wirst du keine einzige Spur mehr finden. Die Mami hat alles putzt und aufgeräumt. Tatsächlich. Nur noch ein Päckchen Hamstertraps ist noch da.